Hallo YouTube, wir sind zurück da mit einer neuen Reaction und zwar reagieren wir heute auf das neue Video von Dave. Einen Tag lang Gold suchen in Deutschland und Fragezeichen viel gefunden. Ich würde sagen, wir starten rein, let's go. Nach Golfbällen tauchen, Blumen an Muttertag verkaufen, Sportwetten, Autos überführen oder Vintage Reselling. Ich habe schon wirklich die verrücktesten Dinge versucht, um irgendwie an Kohle zu kommen. Manche Ideen erfolgreich und manche weniger erfolgreich. Aber es gibt ein Problem. Ganz genau richtig. In so einem Projekt für YouTube bleibt meistens nämlich zu wenig Zeit, um eine Idee wirklich so weit zu optimieren, Digga, ist so geil gemacht. Kohle abwirft. Und deswegen wollen wir das in diesem Format ändern und mit Leuten sprechen, die schon erfolgreich sind. Und das mit Ideen so verrückt, dass man sich's eigentlich gar nicht vorstellen kann. Ich wünsche euch viel Spaß mit der ersten Folge von Reich werden durch Gold suchen in Deutschland. Gold auf Deutsch. Er hat einfach immer so geile Ideen und es ist auch so geil umgesetzt. Digga, schon nur der Animationspart, richtig nice. Ich bin mal gespannt, ob die wirklich Gold finden. Ich glaube, das gibt actually nicht so viel Stutz. Ich sage so 150 € maximal, max. 7,3 Gramm, also ungefähr 800 Den Euro. reinen Goldwäschen. Goldwäscher in Deutschland. Wenn wir den TikToks glauben, dann ist in Deutschland wirklich was zu holen. Ich meine, es klingt erstmal wie ein Witz. Gold suchen in Deutschland. Zumal unter den größten Goldminen der Welt keine einzige deutsche zu finden ist. Und Goldrausch in Mannheim hört sich auch nicht wirklich realistisch an. Goldrausch in Alaska, Goldrausch in Australien hat wahrscheinlich jeder von uns schon mal gehört. Aber in Deutschland? Auf der anderen Seite gibt es so viele Accounts, die alle mit professionellem Equipment in Deutschland suchen. Irgendeinen Grund muss das haben. Und genau das will ich auch. Also Account angeschrieben, hingefahren und Gold mit einem der TikToker gesucht. Ist aber schon eine geile Idee. Einfach Gold suchen. Ich bin da, am Ort des Geschehens. Es wird schon Gold gewaschen und heute erfahren wir hoffentlich von Nikolai, wie das funktioniert, wie viel Kohle wir verdienen können, was es alles braucht, wie viel Arbeit das ist und alles rund ums Thema Goldwaschen in Deutschland. Erstmal vielen Dank für die Einladung. Ja, gern geschehen. Richtig gut. Wie viel Gold man am Ende von so einem Tag in der Tasche hat, das finden wir heute gemeinsam heraus. Und das hier ist die Maschine. Das sieht schon richtig ordentlich professionell aus. Als ich deine Videos auf TikTok gesehen habe, konnte Digga, was ist das für Equipment, Chat? Das ist so scufftes Equipment. Du fährst einfach an irgendeinen so Fluss mit so einem Laufband, wo irgendwelche Steine wischt und hoffst, dass irgendwelche Goldstaub findest. Perfekte Idee. ich mir überhaupt nicht vorstellen, dass man Gold in Deutschland finden kann. Und dann direkt die nächste Frage, warum macht das nicht jeder? Aber das werden wir über den Tag klären. Aber als erstes ein bisschen schaufeln. Kannst du mir mal zeigen, wie das geht? Na klar. Aber bevor wir Schaufel um Schaufel durch die Maschine Aber wie will er reich werden, wenn er das mit einem anderen Dude zusammen macht und dem gehört das ganze Equipment? jagen, gilt es, zwei essentielle Fragen zu klären. Frage 1, woher kommt das Gold überhaupt? Und Frage 2, die viel wichtigere, wo finden wir das Gold? Im Prinzip ist es so, Gold kommt aus dem Weltall und gibt es quasi schon immer. Die Haupttheorie besagt, dass es bei der Explosion oder beim Zusammenbruch von Sternen entsteht, genau wie andere schwere Metalle. Dadurch kann es auf der Erde nicht nachträglich hergestellt werden, wodurch es begrenzt ist, was es wiederum kostbar macht. Es gibt also tatsächlich nur eine begrenzte Menge Gold auf der Welt zu finden. Außerdem wissen wir, das Gold, das es auf der Welt gibt, befindet sich in Gesteinsschichten. Es würde sich also anbieten, genau dort danach zu suchen. Das Problem ist, da kommen wir nicht hin. Glücklicherweise spült das Wasser über Jahrhunderte und Jahrtausende mit der Hilfe von Erosionen und irgendwelchen Bergrutschen das Gold aus den Gesteinsschichten heraus in die Flüsse. So auch zum Beispiel in den Rhein. Wenn man Zeitungsartikeln glaubt, liegen im Rhein alleine zwischen Basel und Mannheim immer noch 500 Tonnen Gold, die bisher noch nicht gefunden wurden. Weil das Gold schwerer ist als andere Sollen wir auch anfangen im Rico nach Gold zu suchen? Gesteine, lagert es sich vor allem an Hindernissen ab. Das sind zum Beispiel Kurven. Und genau da stehen wir und suchen quasi die Nadel im Heuhaufen. Kann man überhaupt Gold am Rhein finden? Ja, natürlich. Also ich bin immer hier und immer, wenn ich hier bin, habe ich immer Gold in meiner Waschrinne. Ich finde immer Gold, weil ich bin der Golddigger. Und im Ausland, in Europa Schweiz ist gut. Schweiz ist gut, habt ihr gehört? Schweiz ist gut, holy shit. und weltweit? Weltweit würde ich Australien bevorzugen, aber ich glaube, wenn man da keine Connections hat, wird das auch sehr schwierig. Gut, dass ich gestern Kontakt zu Andreas Macherei bekommen habe, der über 1000 Claims in Australien hat. Und mit dem treffe ich mich in den nächsten Wochen. Und dann schauen wir mal, ob ich vielleicht mal mit nach Australien gehen kann, damit wir richtig dicke Nuggets finden. Also wenn in der Pfanne gutes Material ist, Dann ist die Stelle auch meistens gut. Das war nur eine Schaufel und hier haben wir mehrere Goldblätter schon drin. boah, das sind richtig viele, ne? Ja. 4 Stück oder so. Der Spot ist scheinbar richtig gut, ne?
Habt ihr etwas gesehen, Chat? Ich sehe es noch nicht. Nur eine Schaufel und wir haben hier 5, 6, 7 Goldsplitter in einer Waschpfanne drin. Ich bin echt richtig gespannt auf den Cleanout heute Abend. Ne? Boah, Leute, was ich jetzt hier schon erfahren habe, hier gibt es keine Nuggets zu finden. Also niemand wird hier so Handflächen großes Stück Gold finden. Es geht hier um Feingold. Das, was aus der Schweiz kommt und dann bis hier unten hingewaschen wird, über Jahre. Chat, es kommt aus unseren... Ich weiß nicht, woher das kommt. Aber vielleicht aus den Alpen, vielleicht sonst irgendwoher. Aber eigentlich müssten wir anfangen, Gold zu suchen. Hä? Wir müssten das abfangen, bevor es auf Deutschland und weitergeht. Ah, so nämlich, Chat. Jahre, Jahrzehnte, Jahrhunderte, Jahrtausende, die Reste, die hier wirklich klein ankommen. Und scheinbar ist das Material hier überall im Boden. Also überall hier liegt Gold. Aber das ist natürlich jetzt schon wirklich professioneller Aufbau hier wahrscheinlich, ne? Ja, nennt sich Gold Cube. Ja. Und da liegt man preislich knapp bei 1.000 Euro. Nur für den Gold Cube. Und insgesamt mit Strom, mit Pumpen, was kostet das gesamte Gerät? So circa 2.500 bis 3.000 Euro. Okay. Da musst du aber auch gut Gold finden, bis es sich rentiert, so eine Maschine zu kaufen. Macht er das echt hauptberuflich? Denkt ihr, er macht es hauptberuflich? I don't know. Und wenn man ganz genau hinguckt, dann kann man hier zum Beispiel ein Goldsplitterchen schon sehen. Goldwaschen ist eine Tätigkeit, bei der sich das Prinzip über die letzten paar Jahrhunderte fast gar nicht verändert hat. Außer, dass es Maschinen und Geräte gibt, die dabei helfen, die Arbeit effektiver, einfacher und vor allem körperschonender zu machen. Und wie funktioniert das komplette System mit Einfüllen? Ich sehe schon, dass ihr ein bisschen runtergebuddelt habt. Die großen Steine sind wahrscheinlich uninteressant. Ich mache es dir einfach mal vor. Ja, mach mal. Ich nehme die Schaufel und mache es einfach nur hier rein. Und fertig. Und den Rest macht die Anlage komplett. Okay, und wenn ich dann hier eine Schaufel reinmache, wird das ganze Material dann hier gewaschen und kommt richtig schön gewaschen raus. Ja, man hat hier keinen Sand mehr dran, weil der geht durch die Löcher direkt in die Rinne rein und in den Riefenmatten lagert sich dann das Gold und schwere andere Materialien einfach ab und hier hat man dann den Abraum. Wir nehmen das Material dann. Aber einfach schlau. Menschen sind so schlau, die machen so schlaue Sachen einfach. Einfach eine Goldwaschmaschine gebaut. Also, und das ist jetzt ja noch eine kleine. Die gibt es ja höchstwahrscheinlich noch in, so wie wir vorher gesehen haben, in richtig big. Menschen sind so fucked up. mit nach Hause und machen dann den Cleanout. Und am Ende, ganz altmodisch, trennt man dann den Dreck von dem richtigen Gold. Das bedeutet, das Grundprinzip ist, wir machen oben schaufelweise Material rein. Ja. Das grobe Material wird als erstes rausgespült und dann wird es in der Waschrinne immer feiner. Genau. Und das System funktioniert, weil Gold schwerer ist als die anderen Materialien und das lagert sich ab und alles andere wird rausgespült. Richtig. Mega. Ja. Richtig geil. Und jetzt darfst du auch mal. Geil. Danke. Wie am Bau. Richtige Arbeiter. Und nach Schaufel um Schaufel und den ersten 5 Stunden zeigten sich schon die ersten Ergebnisse. Oh ja, Alter, das kann man ja komplett erkennen. Das kann man ja komplett erkennen. Das ganze Video abdunkelt, kleine Lupe aufgemacht, viel an Gold hingeschrieben. Wir erkennen es richtig gut. Ich bin skeptisch, ihr merkt es, Chat. Ich bin skeptisch, was das ganze Goldfinden in diesem Umfang angeht. Also es ist geil, dass ihr es ausprobiert und dass sie es machen. Aber sass. Jetzt wird sich der ein oder andere mit Sicherheit fragen, warte mal. Das kann ich auch. Oh, Chat, warte. Weiter geht's. Das ist ein ziemlich fetter Aufbau, mitten in der Öffentlichkeit neben irgendwelchen Badegästen. Und man entnimmt Wasser aus irgendwelchen öffentlichen Quellen. Das kann man doch mit Sicherheit nicht einfach so machen. Und da habt ihr wahrscheinlich recht. Gold waschen darf man prinzipiell überall in Deutschland, nur nicht in Naturschutzgebieten. Und wenn man mit Pumpe wäscht, braucht man eine Genehmigung für die Wasserentnahme. Auch wenn das Wasser quasi wieder direkt zurückläuft, bräuchte man in der Kommune, wo man Gold wäscht, immer eine Genehmigung. Und die sind immer unterschiedlich drauf. Man kriegt die entweder komplett einfach oder die Beamten sagen dir gar kein Thema, kannst du nicht hin. Ne? Und ja, so sieht das aus mit der Genehmigung. Und für hier hast du eine. Ja, natürlich. So, jetzt wird alles abgebaut. Was kostet noch so eine Genehmigung? Die musst du ja dazu zu allem anderen Equipment dir auch noch kaufen. Einer der entscheidenden Momente, damit kein Gold verloren geht. Alles mit höchster Vorsicht.
Okay, jetzt werden wir einmal den Cleanout starten. Wir haben hier unser Konzentrat. Das Ganze läuft jetzt hier ungefähr durch, knapp eine Stunde. Und man schaufelt das immer vorsichtig mit einem Löffel da durch. Und damit starten wir jetzt mal direkt. Jo. So, du nimmst einfach nur einen Löffel, Ja. hier Material, und kippst den dann quasi so langsam rüber. Okay. Das Konzentrat. Hier ist überall Gold drin. Und das hier so von links nach rechts. Hier oben rein. Und die Rinne macht den Rest. Boah, es dauert aber auch schon, bis man das alles mal durch hat, ne? Die ganzen gelben Punkte hier, Ja. überall, auch hier am Rand, also es sind bestimmt schon ungefähr 30 Stück, 40, das ist alles. So 30, 40 Sandkorn grosse Goldstück. Chat, das muss sich doch lohnen. Da wird man doch reich damit. Schon Gold da drin. Von 3 Löffeln oder 4 Löffeln? Wir haben gerade mal 3, 4 Löffel reingemacht, ja. Ja, und so machen wir jetzt weiter, bis das Ding hier leer ist. Das ist mir so suspekt, Alter. Krass, ey. Einmal schürfen. Und einmal schürfen, 5 Stunden. Effektiv schaufeln und schürfen. Es ist nicht mehr so, dass es einzelne Punkte sind, die man irgendwie probiert in der Waschrinne zu erkennen, sondern hier ist quasi der ganze Boden voll bedeckt mit Gold. Richtig, richtig krass. Und das ist echtes, feines, reines Gold. Hammermäßig. Einfach in Deutschland am Rhein gefunden. Wir haben alleine an diesem Tag mit 5 Stunden Schaufeln ganze 1,4 Gramm Gold gefunden. Und was sich erstmal nicht nach mega viel anhört, bedeutet umgerechnet im aktuellen Kurs für Reingold, Feingold, es gibt verschiedene Arten von Gold, auf jeden Fall diese Art von Gold, wären das ca. 126 €. Aber doch, krass. Also ich bin ja skeptisch zu dem Ganzen. Habe aber überhaupt nichts dagegen, dass das Leute machen oder so. Um das geht es überhaupt nicht. Jedem das Seine so. Ich finde das geil. Ich finde es auch spannend zum Schauen. Und doch für 1, wie viel haben es? 1,4 Gramm. 1,4 Gramm gibt es 126 Stutz in 5 Stunden Arbeit oder mehr. Das ist crazy. Also das ist jetzt auch nicht insane viel. Und ich bin mit meiner Schätzung eigentlich noch gut dabei. So, was habe ich gesagt? 200 Stutz. Und wenn man jetzt das aufrechnet, weiss ich aber immer noch nicht, ob sich das lohnt. 26 €. Der Goldpreis, der gilt ja für Goldmünzen oder Goldbarren, ja. Für Reingold, da werden ganz andere Preise für gehandelt. Da würde man fast den doppelten Goldpreis für bekommen. Deswegen würde ich mein Gold auch nie einschmelzen, sondern ich lasse das einfach in der Naturform, in den Flittern. Und ein echter Kenner kann dir sagen, okay, das kommt wirklich aus dem Rhein, ne? Oder die Nuggets, die kommen aus der Schweiz oder Afrika oder Australien. Gold hat auf der ganzen Welt komischerweise wirklich andere Formen, andere Farben, einen anderen Reinheitsgrad. Und wir haben hier Reingold und Reingold liegt bei 100 bis 130 € pro Gramm. Wow. Und Reingold ohne Haar. Also nicht rein wegen des Flusses. Doch, doch. Ah ja. Ja, ja, echt? Reingold, ja, weil das aus dem Rhein kommt. Ne? Lol. Ich habe jetzt auch gemeint wegen dem Reinheitsgrad. Hä? Krass. So wie bei Katar in seinem Film. Was passiert mit dem Gold, das du gefunden hast? Verkaufst du das? Nee, also das Gold, das ich finde, das sammle ich immer in Röhrchen. Und die behalte ich einfach und ja, heb die daheim auf. Und vielleicht kriegen es irgendwann meine Kinder oder für meine Rente, wie auch immer. Ne? Ja, Goldwaschen ist für mich ein Hobby. Ich mache damit keinen Profit und möchte auch mein Gold nicht verkaufen. Problem, wir müssten das Ganze natürlich am Ende auch noch versteuern. Jetzt ist es aber so, dass bei einer Haltefrist von einem Jahr Gold steuerfrei zu veräußern ist. Bedeutet, wenn man das ganze Gold sammelt, etwas Geduld hat, nämlich mindestens ein Jahr, dann ist der Gewinn steuerfrei. Und das könnte, würde man das Ganze noch ein bisschen größer und ein bisschen professioneller angehen, tatsächlich interessant werden. Aber jetzt erstmal zu dieser Größe. Lohnt es sich und würde ich dieses Business selber machen? Ein ganz klares Nein. Ah ja, da haben wir es doch. Ein ganz klares Nein. Jetzt bin ich auf seine Begründung gespannt. Die Einstiegshürde ist relativ hoch. Erstmal müssen wir in der Nähe vom Rhein oder irgendwo in Süddeutschland leben, um überhaupt die Möglichkeit zu haben, all das zu machen. Dazu müssen wir uns unheimlich viel Wissen aneignen, relativ hohe Investitionskosten direkt zum Anfang und irgendwelche Spezialteile aus Amerika bestellen. Es ist nicht möglich, das zu skalieren. Am Ende, je mehr Schaufeln wir in die Maschine packen, desto mehr Geld kommt raus. Dafür gibt es aber trotzdem keine Sicherheit,
weil es auch sein kann, dass wir einen schlechten Spot erwischen und das merken wir erst, nachdem wir einen ganzen Tag Arbeit investiert haben. Es gibt keine Möglichkeit, daraus passives Einkommen zu machen. Wir müssen den ganzen Tag hart körperlich arbeiten und dafür ist der Reward einfach nicht hoch genug. Chat, lohnt sich nicht. Mission, wir fangen das Gold ab, am Rhein abbrechen. Wir brechen die Mission ab. Die wird nicht gemacht. Bedeutet, wir müssen uns weiter auf die Suche nach dem perfekten Business machen. Wenn ihr Ideen habt, lasst es mich gerne in den Kommentaren wissen. Ich habe schon einige weitere und sogar schon ein paar Videos gefilmt. Wenn ihr die nicht verpassen wollt, vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Lasst dem Video ein Like da. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Außerdem kommt in den nächsten Wochen das wohl größte Projekt jemals auf meinem Kanal. Tschüsschen! Kann man einfach so in einem Nebensatz nur droppen. Aber hey, geil. So, Fazit von dem Ganzen. Gold waschen lohnt sich irgendwie mehr, als ich gedacht habe. Aber irgendwie auch nicht voll. Also, aber es war ein geiles Video gewesen. Kanal abonnieren, auf Twitch vorbeischauen. Und wir sehen uns bei den nächsten Highlights aus dem Stream. Peace.